Sterblicher? Ist das Svensons Vorstellung von Humor? Nun ja, ihr seht einigermaßen zäh aus. Ich schätze, ihr werdet die Legende von Blutgebein nicht allzu sehr beeinträchtigen. Und dennoch bin ich neugierig, wie ihr mich Hallams Meinung nach vom Rande des großen Kreislaufs zurückholen sollt. Aber das ist wohl sein Problem und nicht das meine. Lasst mich ehrlich zu euch sein, Staubling. Ich habe noch nie erlebt, dass sich Blutgebein so unberechenbar verhalten hätte. Er kümmert sich nicht im geringsten um die Geschichte, als würde er einen anderen Ausgang anstreben. Anstatt ein sterbliches Mädchen zu entführen, hat er sich diesmal ein ganzes Lager geschnappt. Männer, Frauen und Kinder. Das ist Wahnsinn. Und keinesfalls Teil der Geschichte. Und dabei dachte ich, schlimmer könnte diese Ballade angesichts meines bevorstehenden Ablebens nicht mehr werden. Aber gut, bringen wir es einfach hinter uns, ja? Mögen euch eure Götter beistehen. Die entführten Sterblichen sind schon seit Tagen hier. Ihr Zustand für die Jagd geht weiter. Die entführten Sterblichen sind schon seit Tagen hier. Zurück an die Arbeit! Thank you.
Wiedersehen. Blutgebein ist hier. Die Hexe hatte also recht. Sir Ferrara, der Holde, der durch die Pfützen von Uduat stolpert, hat Hilfe erhalten. Ein derartiger Recke sollte niemals von seinem Weg abkommen. Nicht in seinem eigenen Lied. Und ihr, neuer Ritter, wenn ihr jetzt kehrt macht und die letzten Gefangenen zurücklasst, werde ich mein Wissen mit euch teilen, wie es mir gelungen ist, die Dinge zu verändern. Bleibt und ihr werdet nichts als Leichen haben. Das ist wahr. Es war nie meine Absicht, jemandem zu schaden. Alles, was ich will, alles, was ich je wollte, war Liebe. In meiner ewigen Trauer nicht allein zu sein. Nun gut, die Gefangenen können gehen. Allerdings werdet ihr ihren Platz einnehmen. Ihr werdet Blutgebeins neue Begierde sein. Lässt mir kalt den Rücken runter. Die Hexe hatte... Und ihr, neuer Ritter, das ist wahr. Allerdings... Ja.
Blutgebein ist hier irgendwo. Die Hexe hatte... Und ihr, neuer Ritt, das ist wahr.